Wenn deine Katze dich plötzlich beißt und ist im Verhalten auch ein bisschen geändert, vor allen Dingen, sobald sie irgendwas macht, was sie sonst nicht macht und du denkst: "Ah, was ist jetzt los?" Geh sofort mit ihr bei 'n Tierarzt. Katzen beißen, wenn sie Schmerzen haben, wenn irgendwo Aua ist. Und mal nicht so, wie der Tierarzt gesagt hat, die meisten Leute kommen erst, wenn die Katze kurz vorm Tod ist und die hat kein 7 Leben. Glaub mir, meine waren 2 Wochen tot. Geh sofort zum Tierarzt, wenn dein Kätzchen irgendwie beißt oder anders ist als sonst. Glaub mir.